wir sind gerade im Wald unterwegs. Natürlich mit Gainesville. Genau, ich nehme mal kurz die Zügel richtig hier nicht dran. Und ja, ich habe die auch noch kürzer gemacht. Das war ein Stück. Ich habe alles hier in meiner Armtasche drin. Also hier ist so eine Tasche und da ist es drin. Genau, für Gainesville alles. Und ja, er hat gerade nur sein Reithalfter an. Sein mexikanisches Reithalfter. Oh Gott, Leute. Wir traben auch direkt mal. So. Oh Gott, Hilfe.